Servus und habe die Ehre, ich bin's wieder, der Kili von Muakl LP und der Toni, hier das schöne Madel. Servus. Toni, wieso bist du ein Madel? Weil ich geil bin. Okay. Und wir machen Minecraft Let's Play zusammen mit dir. Sag was! Nein! Yeah, hi, hi, Nicht wieder schlagen, aua, aua. Hier ist Noemi wieder da. Ich nehme heute auch, weil wir nehmen heute zusammen auf, ein bisschen Minecraft, Standard-Minecraft. Wie immer halt. Gibt's ja heute. Ganz wenig, ja, das kennt man gar nicht. Wie immer, wie jeden Tag. Also Minecraft ist das ganz neu rausgekommen, das gibt's auch nicht lang, das Game. Ja, ohne Spaß, heute nimmt wirklich keiner mehr gescheit richtiges Minecraft auf. Ja, da haben wir mal gedacht, ja komm, es muss jetzt sein. Mal richtiges Minecraft. Jeder spielt irgendeinen Scheiß wie Hexxit, Tekkit, was weiß ich, was es da alles gibt. Das ist klassisch. Wir spielen jetzt hier mal das klassische Minecraft. Und ich hab's verpennt, mir OP-Rechte zu geben. Also, da würd ich sagen, wir bauen jetzt mal uns kurz Holz und so Zeug, auf dass wir uns hier mal. Ja, find ich. Alter, ah! Ich werd vom Skelett angeschossen. Hilfe! Ja, hör auf mich doch zu. Das war mein Holz. Ah! Da ist ein Skelett, Toni. Lol. Ja, ja. Also Simon, der Server laggt leicht, gell, muss ich mal sagen. Nein, nein, tut er nicht. Nur am Anfang. Ah, okay. Ey, jetzt, da schlagen wir mal die Schaf, weil dann. Gott, na Mann! Ach, kommt jetzt! Ja, ich hab Samen bekommen. Also. Ja, wunderbar. Geht zur Samenbank. Wie ist denn der Plan? Wir spielen hier Version 1.7.4. Also ich muss sagen, ich hab ewig nimmer Minecraft gespielt. Echt schon ewig nimmer. Ja, ich normal auch nicht mehr. Also schon ewig nicht mehr. Wir haben grad kein Texturpack drin, weil wir die übelsten Pros sind. Wir spielen 1.7.4 und es gibt halt noch keine Texturpacks draußen. Keine gescheiten. Boah, ich kämpfe gerade gegen zwei Zombies. Ich hau die so weg. Komm, Uppercut. Ah, ja, ja. Hier, ich helf dir. Wie sieht denn der Plan aus? Was haben wir denn vor? Baut jeder sein eigenes Haus? Bauen wir ein schönes großes zusammen? Ja, jeder sein eigenes Haus so hat. Ich wär ja für. Ja, aber in der Nähe voneinander. Ja, schon, aber, Alter, fast kein Leben mehr. Dass wir halt zumindest halt zusammen. So ein Dorf. Ja, genau. Bist du ein Depp, geh weg. Mein Holz. Nein, das ist mein Baum. Ja, ich hab gewonnen. Ah, da ist ein Creeper, Mann. Mama. Wo ist denn Toni eigentlich? Ach, da vorne, guck mal, der klaut sich schon die Kohle. Lass ihn mal töten. Nee. Wenn du mich killst, ich hab ein Schwert. Alter, ja, mach für uns auch mal Schwerter. Echt mal, Toni? Okay, ja, ich bin so nett, ich mach für uns welche. Wehe, du killst mich. Das gibt's doch nicht. Mann. Okay. Wo seid ihr? Um kurz noch zu erwähnen, also wenn ihr das jetzt, je nachdem, bei wem ihr schaut, ich nehm auf und Kili nimmt auf, also je nachdem, welche Sicht ihr lieber hättet oder mögt, könnt ihr beim Das wär dann wohl der Kili? Bei mir schauen. Nein, das wär ich. Ist zurzeit nur zu schlecht zum Aufnehmen. Scheiße. Du bist so ein Mongo, Alter! Wo ist der überhaupt? Er hat schon Steinschwert gehabt. Toni, hier, krieg dein Zeug wieder. Ich mach dir auch eine Kiste. Ja. Alles. Mann, so viel Viecher sind da. Am Arsch. Ja, ich hab verpennt, mir OP-Rechte zu geben, sonst hätte ich jetzt nochmal Tag gemacht. Das ist die Gemeinschaftstruhe, da mach ich alles für jeden rein. Wo seid ihr überhaupt? Kili, ich hab ein Schwert für dich. Wo seid ihr? Da unten. Unten. Hui. Kili, für dich, da liegt's. Bist ein Spasti. Okay, wo? Fick dich doch, jetzt komm hier mal her. Ja, erst mal mit Beleidigung. Da hinten liegt's! Blind oder was? Ach so, das ist ein Holzschwert. Du Depp. Ja, was, ich hab keinen Stein, ich bin nicht so Bonze wie Toni. Oh yeah. Oh Mann. Willst du mir grad Stein klauen? Nein, das will ich niemals. So, ich hab mich kurz gescheit hiehocken müssen. Jetzt lass mal alles in die Hand nehmen und dann laufen wir einfach mal hier irgendwo hin. Ja, aber erst mal minimal ausrüsten wär doch was, oder? Ja, eine Steinpickaxe. Pickaxe. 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 Steinpickaxe für jeden. Nehme ich überhaupt auf? Ja, ja, alles cool. Alter, hätt er gesagt, wenn das jetzt nicht hingehauen hat. Ja. Ja, die Aufnahme gerade war genauso erfolgreich. Aber jetzt stört mich keiner mehr, weil keiner mehr im Haus ist. Passt es. Ja, wir haben vorher auch schon versucht, DayZ aufzunehmen, da wird auch noch was kommen. DayZ. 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 Und da wird auch noch was dazu kommen, Geil. Wahrscheinlich auch mit dem Simon zusammen. Oh ja. Aber da wir vorher die Aufnahme, wollten wir eigentlich zuerst aufnehmen, ja. Dank Hat nicht ganz funktioniert. Simon, aus. Na, Schmarrn. Bestimmte Leute haben mich halt angerufen, tut mir leid. War wichtig. Ging zwar nur 5 Minuten, war aber wichtig. Ganz wichtig. Ohne dich läuft nix. Ich war voll verpeilt, weißt du, das haben die mir die ganze Woche schon gesagt und dann, ich hab's einfach vergessen. Okay. Ja, schon ärgerlich, gell? Ja, total. Lass mal noch ein Thumbnail machen. Ich hab keinen Bock irgendwie. Wo ist mein ganzer Stein hin? Mein Stein geht verloren. Stellt euch mal neben mich. Ja, ja, warte. Hab wichtige Sachen zu tun. Das war nochmal Screenshot. Nee, F6 nicht. Sollen wir nicht zuerst mal auf Tag warten? Das ist doch viel klüger. Was? Warum? Nächtliche Stimmung, passt doch. Nee, F8? Nee. War F5, oder? Nee. Ich hab's auf F10. 9? F10? F11. Lol, jetzt hab ich's minimiert. F2. Das willst du jetzt nicht erzählen, oder? Du hast nicht ernsthaft das Spiel minimiert. Warte, nimmt noch auf, oder? Ja, nimmt noch auf. Alles safe. Mann. Vielleicht habt ihr gerade einen Schnitt mitbekommen. Gut. Was war denn das? Nein, nicht Ich hab nimmer so viel Leben, ich muss erst mal Rotten Flesh. Kili, du kriegst noch ein Schwert von mir. Ich hab schon ein Schwert. Na, gscheits. Ich hab schon Steinschwert. Ach, F2. Ist mir scheißegal. Alles aus, außer F2. Kommt mir nachher. Ja, ich hab doch gesagt F2, du Depp. Ja, Toni. Bin wieder der Pro. Und außerdem, Simon, ich nehm vor allem Windows Mode auf, gell, im Window Mode. Also ich hab gar nicht Vollbild. Kommt jetzt mal zu mir. Stellt euch Ja, ich bin doch schon da. Stell dich mal auf Stufe tiefer. Guckt in die Kamera. Wo ist die Kamera? Nicht in mich. Ja, Toni guckt richtig. Geh mal noch einen Schritt nach rechts. Nein, anderes rechts. Nein, Kili nicht, Toni. Okay, warte, ihr guckt richtig. Nein, nein, Kili, genau, runter. Ja, so ist gut. So bleiben. Warte. Schon gut, dass wir es in der Aufnahme machen. Ja, ja, das zeugt von Können. Okay, jetzt ist Kili dran. Geh mal ein Stück höher. Stufe höher. Okay, jetzt darf Kili eins machen. Nö. Alter, ich muss mich erst mal so bewegen können, das ist ja voll kompliziert. Komm her, verdammt. Warte, wie mach ich denn gleich nochmal den HUD aus? So. F1. Lächeln. Ich mach ein paar Bilder. So. Okay. Okay. So. Alter Farmer. Ja, es tut mir leid, wenn's vielleicht jetzt grad ein bissel dunkel ist. Ein ganz bissel. Oh ja, ein bissel dunkel. Warte mal, komm. Wir können ja Brightness hochmachen. Auf Video Settings und dann Brightness. Oh, ist schon ganz hell. Ich weiß, wie das geht. Okay, es wird Tag, weitergehen. Zeug zusammenpacken und los geht's. Okay. Ich brauch jetzt dann was zum Essen. In welche Richtung gehen wir denn? Da zum Toni? Ja. Ja, zum Toni. Ja, andere Richtung ist mehr, da braucht man nicht lang. Leute, ich werde verhungern. Ich auch. Ja, mein Gott, noch sind wir nah am Spawn. Also. Ja, dann machen wir den hier. Oh mein Gott. Warte kurz. Scheiße. Toni, nimm mal bitte mein Stuff mit, okay? Hier ist eine Höhle, ich hab eine Höhle gefunden. So. Ich komme. Ich bin gleich. Alter, hier sind. Ah. Oh. Ein Creeper hat dein Zeug in die Luft gejagt. Gut. Bin ich auch. Kili, hinter dir! Hier ist ein Creeper! Oh mein Gott! Okay, ich glaube, wir sollten rennen. Komm, wir rennen einfach. Übersteuert wahrscheinlich. Was? Alter. Geht einfach. Kili muss halt. Okay. Alter, was hier los ist. Ich hätte doch nicht auf Difficulty 2 stellen sollen. Du bist so ein Spacko. Ich hab fast kein Leben und hier sind so, ich kann nicht laufen und hier sind so viele Skelette. Ich bin tot. Okay. Ja. Ich will, dass Ich spawn und eine Spinne springt gleich auf mich drauf. Das ist mal geil. Ey, hier sind Schafe. Toni. Toni? Ja. Hier sind Schafe. Wo bist du? Bei einem Schaf. Toni, Toni. Hast du ein Schwert für mich? Ich hab zwei. Ja, hab ich. Ich hab sogar ein Steinschwert. Da liegt vor mir. Wo seid ihr? Weil Hier. Ich bin grad. No! Danke. Nein! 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 Das gibt's doch nicht. Wo seid ihr jetzt? Bei Kilian habt ihr sehr gutes Videomaterial. Ja, klar. Hier. Ich lauf die ganze Zeit bloß vom Spawn los und verreck. Alter, die scheiß Skelette. Wo seid ihr jetzt? Hallo? Lauf mir mehr links. Ich warte auf dich. Oh, Pilze mitnehmen. Alter Guru. Boah, jetzt sprinte doch mal. Ich will aber auch Pferde haben, gell? Du kannst Sprinten umlegen, das ist dir hoffentlich klar. Ja. Ja. Ja, da geht noch einmal, ich bin tot. Nein. Net schlagen. Das is ungesund. Auf jeden Fall der Vernünftige hier. Ja. Alter, ich hab net so viel Leben wie du. Ja, ich hab noch ein halbes Herz und du? Vier. Ja. Hey, so e Insel wär doch aa geil, wenn wir da so auf der Insel naufbauen. Ja, voll. Wow, mach mal. Okay. Toni, wo bist du eigentlich? Gut, dass wir immer so zusammenbleiben. Scheißegal, die brauch ich net. Warte, warte. Hey, hey, hey. Simon, Simon, hier, schau mal. Für dich. Oh. Ah, ins Wasser. Oh. Toll, jetzt darf ich wieder laufen. Oh mein Gott, ich hab gar nimmer dran gedacht, ich hab e rote Rose aber gekriegt. Ich hab gar nimmer dran gedacht, dass ich die in die Arme schlag, dass du verreckst. Hier, das merk ich mir, das merk ich mir. Okay. Okay, ich merk mir schon den Titel mal für das Video. Failen ohne Ende, hä? Meine Fresse. Macht ihr so Prä-Intro? Hasse Prä-Intros. Wie? Ja, wenn die beste Stelle im Video einfach noch vorm Intro kommt. Nee, mach mal. Nee. Hasse sowas, ich hasse sowas. Hedi, wo bist du hingedatscht? Ich bin immer noch an derselben Stelle. Hä? Ich bin gerade an der Stelle, wo du mich gekillt. Ah, da vorne. Ich bin gleich wieder da. Weißt du, wo dein Zeug liegt? Ja. Okay, lass mal rüber auf die Insel schwimmen. Wir können ja Toni nachher die Koordinaten sagen. Unser guckt, wo er bleibt. Ich bin ja net so blöd wie ihr, ich komm schon zurecht. Stimmt, da vorne die Insel war geil, gell? Dann so fett die Brücken da rüber bauen. Außerdem bin ich aus Absicht gestorben. Ja, ja. Ja, weil, ja, bin ich wirklich. Oh, die Samen. Ach, scheiß drauf. Schnitte nach bestimmten Minuten machen wir nicht, oder? Wir ziehen's einfach durch und später schneiden wir es zu, wie wir's brauchen, oder? Ja. Ey, ist echt gut, dass wir's alles in der Aufnahme besprechen und nicht davor. Ja, das ist doch geil. Aber jetzt mal ein bisschen Hintergrund, Background-Infos, weißt du Bescheid. Ja. Also macht ihr jetzt Prä-Intros oder habt ihr vor, Prä-Intros zu machen? Nein. Nein, wir sind klassisch. Gut old bayerisch klassisch. Ah. Was hast du gesagt? Gut old bayerisch. Gut old bayerisch Englisch. Ah nein, nicht schon wieder. Ich hab die sauber Schokoschafe, das sind Schokoschafe, kill die mal. Schokoschafe. Schokoschafe. Schafe. Ich hab mein Zeug wieder. Wo ist denn der Toni? Toni. Oh ja. Oh ja. Ja, geht's jetzt nicht ernsthaft auf die hässliche Insel da, oder? Nein. Hey, wo seid ihr? Ich wusste, dass es kommt. Wir sind bei X0 und Z600. X0, Z600. Schafe töten. X0, Z6, was? 600, ja. Du hast ja fast. Okay, hier sind noch mehr. Ja. Alter, ich bin genau in die falsche Richtung gelaufen. Okay. Da wird's 200 Blöcke euch suchen. Komm mal hierher. Hinter dir. Also in eine andere Richtung. Komm zum Strand. Ich brauch unbedingt jetzt erstmal was zum Essen, ey. Nicht, ja. Deshalb gehen wir in den Wald da vorne. Da vorne ist ein geiler Wald. Da wollen wir auf Toni warten. Nee. Schokoschaf. X0. Ja, X genau 0. So, jetzt muss ich genug Wolle haben für... Alter, die ist groß, die Insel. Alter, was sind das für Bäume da vorne? Oh ja, das sind neue Bäume, neues Biom. Die kam 1.7 dazu. Ich finde das nämlich mega geil. Da könnten wir sau Da können wir auf den Bäumen bauen. Ja, so ein Baumhaus. Wär auch voll geil. Ah, ich seh Simon. Das Ich wage mich grad ins Wasser. Toni, jetzt! Hier sind wir! Hilfe! Ich seh euch, ich ertrinke! Ah! Oder auch nicht. Kili, Schweine! Schweine, Kili! Ja, warte, ich baue. Kili, deine Familie! Kili! Mann. Da vorne ist deine Familie. Ich geh mal hin. Ich sag Hallo. Ich stell mich mal vor. Ich bin beleidigt. Na, das lassen wir nicht bieten. No, Sir. All the way, all the way. Hast du die GEMA-Rechte? Nein. Hallo, ich muss das wieder entscheiden, Toni, also Maul. Also, das war nicht mal ein richtiger Liedtext, glaub ich. Hallo, Frau Kilian, wie geht es Ihnen? Frau.